Heute feiern wir unser 4-jähriges Jubiläum als Gemeinde. Und wir freuen uns, dass wir das machen dürfen und auch, dass wir das in unserem Gemeindehaus machen dürfen. Das ist nicht selbstverständlich. Aber wir wissen und verstehen, dass einige nicht dabei sein können wegen des Coronavirus. Und deshalb ist es uns wichtig, dass unsere Predigt auch weiter online zu finden ist. Und das wollen wir auch in den kommenden Wochen möglich machen. Aber wir freuen uns, dass du dabei bist. Und ich will unseren Predigttext einfach vorlesen. Ich werde aus 1. Korinther, Kapitel 1, Verse 1 bis 9 vorlesen. Paulus, berufener Apostel Jesu Christi durch Gottes Willen, und Sosthenes, der Bruder, an die Gemeinde Gottes, die in Korinth ist, an die Geheiligten in Christus Jesus, an die berufenen Heiligen samt allen, die den Namen unseres Herrn Jesus Christus anrufen, an jedem Ort, sowohl bei ihnen als auch bei uns. Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater, und dem Herrn Jesus Christus. Ich danke meinem Gott allezeit euretwegen für die Gnade, die euch in Christus Jesus gegeben ist, dass ihr in allem reich gemacht worden seid in ihm, in allem Wort und in aller Erkenntnis, wie denn das Zeugnis von Christus in euch gefestigt worden ist, so dass ihr keinen Mangel habt an irgendeiner Gnadengabe, während ihr die Offenbarung unseres Herrn Jesus Christus erwartet, der euch auch festmachen wird bis ans Ende, so dass ihr unverklagbar seid am Tag unseres Herrn Jesus Christus. Gott ist treu, durch den ihr berufen seid zur Gemeinschaft mit seinem Sohn Jesus Christus, unserem Herrn. Ich kann mir vorstellen, manche würden vielleicht überrascht sein, dass ich aus dem 1. Korintherbrief gelesen habe, weil wir heute unser Jubiläum feiern wollen als Gemeinde. Was meine ich? Ich meine, die Gemeinde in Korinth hat viele Probleme gehabt. Die Gemeinde in Korinth ist bekannt für ihre Sünde. Und ich will klar machen, wir sind Sünder, unsere Gemeinde ist nicht perfekt, aber ich habe diesen Text nicht ausgesucht, weil ich denke, dass unsere Gemeinde bekannt für unsere Sünden ist. Zumindest ich hoffe nicht, ja. Ich habe den Text ausgesucht, weil die Gemeinde in Korinth auch positive Eigenschaften hatte. Sehr positive Eigenschaften. Und wir teilen diese Eigenschaften mit der Gemeinde in Korinth. Natürlich sind wir auch Sünder. Aber diese 4 Eigenschaften sind sehr wichtig. Und eigentlich teilen wir diese Eigenschaften mit allen Gemeinden, mit allen wahren Gemeinden. Und diese 4 Eigenschaften fangen mit 2 Buchstaben an. Jeder fängt mit 2 Buchstaben an, G und E. Und das ist vielleicht nicht so wichtig, aber für uns ist das gut. Wir sind die Gelsenkirche in Gelsenkirchen. Und vielleicht, wenn wir an diese GE denken, können wir diese 4 Eigenschaften einfach im Kopf behalten. So, was sind die 4 Eigenschaften? Wir sind eine Gemeinde Gottes, wir sind geheiligt, wir sind gesegnet und wir sind gesichert. Wir sind eine Gemeinde Gottes, wir sind geheiligt, wir sind gesegnet und wir sind gesichert. Okay, wir sind eine Gemeinde Gottes. Da fangen wir an. Vielleicht könnte jemand sagen, selbstverständlich, oder? Natürlich sind wir eine Gemeinde Gottes. Warum sollen wir das betonen? Weil Paulus das in diesem Text betont. Er schreibt, Paulus, berufener Apostel Jesu Christi, durch Gottes Willen und Sosthenes der Bruder, an die Gemeinde Gottes in Korinth. An die Gemeinde Gottes. Er hat an die Gemeinde Gottes geschrieben. Er hätte schreiben können, an meine Gemeinde, an die Gemeinde, die ich gegründet habe. Oder vielleicht sogar an die Pauluskirche. Ich meine, Paulus war ein Apostel und Jesus hat ihn auch gesandt. Er hat diese Gemeinde gegründet. Er hätte sagen können, Leute, das ist meine Gemeinde.
Das hat er nicht getan. Warum? Jesus hat Paulus ausgesandt, um Gemeinden zu gründen. Und Paulus hat etwas Wichtiges verstanden. Er hat verstanden, die Gemeinden gehörten ihm nicht. Die Gemeinden gehörten ihm nicht, obwohl er der Gründer war. Und jede wahre Gemeinde gehört Gott. Und das ist sehr wichtig. Jede wahre christliche Gemeinde ist eine Gemeinde Gottes. Und eine Gemeinde gehört nicht dem Pastor oder den Ältesten oder nicht der Gemeindeleitung. Eine Gemeinde gehört auch nicht den Mitgliedern. Nein, eine Gemeinde gehört Gott. Und es ist wirklich ein Privileg. Wir können uns freuen, dass es so ist. Wir gehören Gott als Gemeinde. Die Gemeinde ist die wichtigste Institution der Welt und auch die wichtigste Bewegung der Welt. Und wir sind ein Teil davon. Wir sind klein, aber wir sind ein Teil davon. Paulus schreibt hier nicht nur an eine Gemeinde, er schreibt an alle, die den Namen unseres Herrn Jesus Christus anrufen, an jedem Ort. Wir sind ein Teil der weltweiten Gemeinde. Das bedeutet, die anderen Gemeinden sind nicht unsere Konkurrenten, sondern wir sind Geschwister. Wir arbeiten zusammen. Wir sind zusammen ein Team und wir gehören Gott. Wir sind Gemeinden Gott. Heiko Krimmer schrieb, christliche Gemeinde ist von ihrem Anfang her, von ihrem Fortgang bis zu ihrer Vollendung, ganz allein Gottes Handeln. Und wir können freuen, dass es so ist und dass wir eine lokale Gemeinde sein dürfen. Und dass jeder Christ darf sich mit uns freuen, dass wir ein Teil Gottes Gemeinde sind. Wir sind eine Gemeinde Gottes, wir sind auch geheiligt. Paulus schreibt an die Gemeinde Gottes, die in Korinth ist, an die Geheiligten in Christus Jesus, an die berufenen Heiligen. An die berufenen Heiligen. Was meint Paulus? Schreibt er an eine bestimmte Gruppe von frommen Menschen in der Gemeinde da? Die heiligen Menschen in dieser Gemeinde? Nein, er schreibt an die Gemeinde. Er schreibt an die Mitglieder. Und er will damit sagen, dass jeder Christ ein berufener Heiliger ist. Wenn du ein Christ bist, wenn Jesus dein Herr ist, bist du berufen und du bist heilig. Du bist heilig. Du bist ein berufener Heiliger. Und was bedeutet das? Buchstäblich bedeutet heilig, biblisch gesehen bedeutet heilig ausgesondert. Ausgesondert für einen bestimmten Gebrauch. Und das sehen wir im Alten Testament. Im Alten Testament, es gab Kleider, die nur die Priester tragen durften. Es gab sogar heiliges Salböl, das nur die Priester verwenden durften. Und wir sind heilig. Denk an eine Klobürste. Das klingt vielleicht komisch, eine Klobürste ist nicht heilig, aber man verwendet eine Klobürste nur für einen bestimmten Zweck. Ich würde nie eine Klobürste nehmen und meine Zähne damit putzen. Gott hat uns ausgesondert für einen bestimmten Zweck. Er hat uns herausgerufen aus unserer Sünde, aus unserem alten Leben. Und wir sind ausgesondert, um ihm zu dienen. Um ihn zu loben und zu preisen, um ihm zu dienen, um Menschen zu dienen. Wir haben in ihm eine neue Identität. Er hat uns das in Jesus gegeben. Wir haben ein neues Ziel im Leben, Gott zu loben und zu preisen und zu dienen. Und Paulus macht das klar in diesem Brief. Er macht es klar, wenn man weiterliest, dass es gibt einige Dinge, die wir nicht tun dürfen, weil wir heilig sind. Es gibt andere Dinge, die wir tun sollen, weil wir heilig sind. Und wir sind heilig, weil wir von Gott berufen sind. Und wir sind berufen, um heilig zu sein. Ich will das wiederholen. Wir sind heilig, weil Gott uns berufen hat. Und wir sind berufen, um heilig zu sein. Wir sind
Gottes Gemeinde, wir sind geheiligt und wir sind auch gesegnet. Ich will Vers 3 vorlesen. Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. Wir haben Gnade bekommen. Wir sind gesegnet in Jesus Christus. Paulus schreibt, ich danke meinem Gott alle Zeit euretwegen für die Gnade Gottes, die euch in Christus Jesus gegeben ist. Jesus ist für uns am Kreuz gestorben. Er hat für unsere Sünden bezahlt. Er ist auferstanden, wenn wir ihm vertrauen. Als Herrn und Retter bekommen wir Vergebung, neues Leben. Wir leben in seiner Gnade. Wir sind täglich gesegnet in ihm. Lass uns weiterlesen. Dass ihr in allem reich gemacht worden seid in ihm, in allem Wort und in aller Erkenntnis, wenn denn das Zeugnis von Christus in euch gefestigt worden ist, so dass ihr keinen Mangel habt an irgendeiner Gnadengabe. Paulus schreibt hier, wir haben Gaben von Gott bekommen, Gnadengaben. Wir sind gesegnet mit Gaben. Unsere Gemeinde ist eine begabte Gemeinde. Wir sind eine kleine Gemeinde, aber wir sind auch eine begabte Gemeinde. Und natürlich ist jede Gemeinde begabt. Und Paulus erklärt hier nicht, was er meint mit diesen Gaben. Aber wenn man weiterliest, ist es klar. Diese Gaben haben wir von Gott bekommen, damit wir Gott und Menschen dienen können und damit wir die Gemeinde aufbauen können. Wir sind eine begabte Gemeinde. Ich meine das wirklich. Ich bin so dankbar, ein Teil dieser Gemeinde zu sein, weil wir Menschen haben, die ständig anderen Menschen helfen, anderen Menschen dienen mit ihren Gaben. Wir haben Menschen, die bereit sind, die Gemeinde zu putzen, Menschen zu besuchen, Geld zu geben, das Wort Gottes weiterzugeben, zu Christen und zu Nichtchristen. Wir sind eine begabte Gemeinde, weil wir gesegnet sind. Wir sind eine Gemeinde Gottes, wir sind geheiligt, wir sind gesegnet und wir sind auch eine Gemeinde, das gesichert ist. Wir als Christen sind gesichert. Was meine ich? Lass uns Vers 8 lesen. Paulus schreibt, euch auch festmachen wird. Jesus wird uns festmachen bis ans Ende, sodass wir unverklagbar sein werden in unserem Herrn. Er wird uns festmachen in Jesus. Und in Vers 9 schreibt er, Gott ist treu, denn durch den ihr berufen seid, zur Gemeinschaft mit seinem Sohn Jesus Christus, unserem Herrn. Ich habe eine Frage. Wie können wir wissen, dass wir unverklagbar sein werden, wenn Jesus zurückkommt? Wie können wir das wissen? Ist das, weil wir einfach so heilig sind? Nein. Wie kannst du wissen, dass du morgen Jesus noch vertraust? Wie kannst du sicher sein, dass du Jesus nicht den Rücken kehren wirst? Sollst du dir vertrauen? Kannst du dir vertrauen? Kann ich mir vertrauen? Sollen wir uns vertrauen, Jesus treu zu sein? Nein. Aber wir können Gott vertrauen. Wir können Jesus vertrauen. Gott ist treu. Und das ist, was Paulus hier deutlich macht. Nochmal, Vers 8. Er wird uns festmachen bis ans Ende. Und wer wird das machen? Werden wir das machen? Nein. Gott wird das machen in Jesus Christus. Jesus ist für uns am Kreuz gestorben und wir können sicher sein, dass Jesus uns zu Gott führen wird. Dass wir in ihm geheiligt werden. Er wird mit uns jeden Tag sein, bis zu Ende. Und wir können uns wirklich freuen als eine Gemeinde, als Christen. Wir können und sollen dankbar sein. Und ich will kurz beten. Gott, hilf uns dankbar zu sein für was wir heute gehört haben. Hilf uns dir zu vertrauen, Gott. Hilf uns keine Angst vor der Zukunft zu haben,
weil wir sicher in dir sind und weil wir deine Gemeinde sind. In Jesu Namen beten wir. Amen.